An die Nachgeborenen von Bertolt Brecht Wirklich, ich lebe in finsteren Zeiten. Das arglose Wort ist töricht. Eine glatte Stirn deutet auf Unempfindlichkeit hin. Der Lachende hat die furchtbare Nachricht nur noch nicht empfangen. Was sind das für Zeiten, wo ein Gespräch über Bäume fast ein Verbrechen ist, weil es eine Schweigen über so viele Untaten einschließt? Der dort ruhig über die Straße geht, ist wohl nicht mehr erreichbar für seine Freunde, die in Not sind. Es ist wahr. Ich verdiene nur noch meinen Unterhalt. Aber glaubt mir, das ist nur ein Zufall. Nichts von dem, was ich tue, berechtigt mich dazu, mich satt zu essen. Zufällig bin ich verschont. Wenn mein Glück aussetzt, bin ich verloren. Man sagt mir, iss und trink du. Sei froh, dass du hast. Aber wie kann ich essen und trinken, wenn ich dem Ungerlern entreiße, was ich esse, und mein Glas Wasser einem Verdusteten fehlt, und doch esse und trinke ich. Ich wäre gerne auch weise. In den alten Büchern steht, was weise ist. Sich aus dem Streit der Welt halten und die kurze Zeit ohne Furcht verbringen Auch ohne Gewalt auskommen Böses mit Gutem vergelten Seine Wünsche nicht erfüllen, sondern vergessen gilt für weise Alles das kann ich nicht Wirklich, ich lebe in finstere Zeiten In die Städte kam ich zur Zeit der Unordnung Als da Hunger herrschte Unter die Menschen kam ich zur Zeit des Aufruhrs Und ich empörte mich mit ihnen So verging meine Zeit, die mir auf Erde gegeben war Mein Essen aß ich zwischen den Schlachten Schlafen legte ich mich unter die Mörder Der Liebe pflegte ich achtlos Und die Natur sah ich ohne Geduld So verging meine Zeit, die auf Erden mir gegeben war Die Straßen führten in den Sumpf Das Ziel lag in großer Ferne Es war deutlich sichtbar, wenn auch für mich kaum zu erreichen So verging meine Zeit, die mir auf Erden gegeben war Ihr, die ihr auftauchten, werdet aus dem Flut In der wir untergangen sind Gedenkt, wenn ihr von unseren Schwächen sprecht Auch den finsteren Zeit Der ihr entronnen seid Gingen wir doch öfter Als die Schuhe die Länder wechselnd Durch die Kriege der Klassen Verzweifelt Wenn dann nur Unrecht war Und keine Empörung Dabei wissen wir doch Auch der Hass Gegen die Niedrigkeit Verzerrt die Züge Auch der Zorn Über das Unrecht Macht die Stimme heiser Ach, wir Die wir den Boden bereiten wollten Für Freundlichkeit Konnten selber nicht freundlich sein Ihr aber Wenn es so weit sein wird Dass der Mensch Dem Menschen Helfer ist Gedenkt unsere Mit Nachsicht Die wir den Boden beraten Ganzen Wenn es so weit sein wird Was ist das